Grüß Gott alle zusammen. Ich heiße Sie ganz herzlich willkommen bei unserem Sonntagsimpuls. Heute ist der 27. Sonntag im Jahreskreis und das Thema an diesem Tag lautet Danksagung. Wir danken Gott für alles, was wir in diesem Jahr von ihm empfangen haben. Unser Leben, die lebenden Menschen um uns herum und für alles, was wir an jedem Tag erfahren. Nun möchte ich Ihnen verschiedene Erntedankaltäre zeigen. Im Unterschied zu Indien wird hier das Erntedankfest nur im Gottesdienst gefeiert. Liebe Schwestern und Brüder, liebe Kinder, wir feiern heute das Erntedankfest. Wir danken Gott in besonderer Weise für die Ernte dieses Jahres. Wir sagen vor allem Dank dafür, dass wir von Gott geliebt sind. Dankbar sein und immer dankbar werden, dankbar für unser Leben. Das ist der Sinn des Erntedankfestes. Ich glaube, das Erntedankfest wird in der ganzen Welt gefeiert. In Indien feiern wir Erntedank etwas anders als in Deutschland. In jedem Bundesstaat in Indien wird das Fest gefeiert. Allerdings zu verschiedenen Zeiten mit verschiedenen Namen. Es ist das einzige gemeinsame Fest, das in Indien in allen Religionen gefeiert wird. An diesem Festtag gibt es in jedem Haus meiner Heimat, egal ob arm oder reich, ein Festessen. Bei diesem Essen gibt es weder Fleisch noch Fisch, nur Gemüse und Reis. Wir feiern das Fest im Familienkreis. Viele kaufen an diesem Festtag neue Kleidung und machen einen Tagesausflug. An diesem Tag schenken reiche Menschen Kleidung und gutes Essen an die Waisenhäuser und an die armen Menschen, damit auch sie das Erntedankfest dankbar feiern können. Man vergisst an dem Festtag einfach Traurigkeit und Armut und lebt in Dankbarkeit und Zufriedenheit. Lange habe ich überlegt, wie man Dankbarkeit und Zufriedenheit umschreiben könnte. Vielleicht könnte man es so umschreiben: sich annehmen und lieben. Im Grunde kann es wohl nur bedeuten, das Leben, das Gott uns geschenkt hat, zu leben, und zwar in voller Bewusstsein, dass es ein Geschenk ist. Es ist ein dankbares und zufriedenes Ja zu unserem Leben und zum Leben anderen Menschen. Noch eine wichtige Frage stellte sich uns heute am Erntedankfest. Kann ich Gott auch bei Missernten oder bei Misserfolg danken? Ich weiß darauf keine direkte Antwort. Ich möchte nur sagen, ich habe immer Grund für mein Leben zu danken, denn es gibt viele Menschen, denen es schlechter geht als mir. Viele Menschen meinen, mehr Grund zum Klagen als zum Danken zu haben.
Dazu sagte die Schriftstellerin Helen Keller einmal: Ich weinte, weil ich keine Schuhe hatte, bis ich jemanden traf, der keine Füße hatte. Oft brauchen wir solch eine Erkenntnis, damit wir unser Schicksal annehmen können. Wenn wir genau hinschauen, gibt es viele Gründe, dankbar und zufrieden zu sein. Wir können dankbar sein für die vielen Dinge, die wir als selbstverständlich annehmen. Dankbar für Menschen, die uns begleiten und uns beistehen auf unserem Lebensweg. Wir können zufrieden sein mit unseren Begabungen und mit dem Geschenk unseres So-Seins, wie wir eben sind. Am Erntedankfest erinnern wir uns daran, dass uns viel geschenkt ist. Wir werden auch daran erinnert, dass wir teilen sollen. Ich habe irgendwo gelesen: Nehmen füllt die Hände, Schenken füllt das Herz. Im Grunde ist auch jede heilige Messe ein großes Dankfest. Eucharistie heißt ja Danksagung. Das heilige Brot in unseren Händen im Gottesdienst und auch das Brot zu Hause auf unseren Tischen lassen uns Gott schauen und erspüren, dass er sich um uns Menschen sorgt. Er will uns nahe sein. Wir danken Gott nicht nur einmal im Jahr am Erntedankfest, sondern auch in jeder Eucharistie und bei jedem Gebet, das wir bei Tisch vor und nach dem Essen sprechen. Darum ist das Tischgebet so wichtig. Wir sollten es schätzen und lieb gewinnen. Am heutigen Erntedankfest darf ich alles, meine Fragen, meine Bitten und vor allem meinen Dank in Gottes gute Hände legen. Wir wollen versuchen, dankbar und zufrieden zu leben mit dem, was wir haben und gleichzeitig miteinander zu teilen. Amen. Zum Ende möchte ich Ihnen noch einen kleinen Witz erzählen. Ein Mann stürmt auf die Polizeiwache. Hilfe, bitte schnell, verhaften Sie mich. Ich habe meiner Frau das Wellholz auf den Kopf geschlagen. Der Polizist sagt erschrocken: Ja, um Gottes Willen, ist sie tot? Nein, sagt der Mann, aber sie kann jeden Moment hier sein. Ich danke Ihnen sehr herzlich für Ihren Besuch und Ihr Interesse an diesem Gedanken zum heutigen Tag. Ich wünsche Ihnen noch einen schönen Sonntag und eine gute Woche und bleiben Sie gesund. Tschüss.